Ino. Innocent. Ino. Bei mir. Mit dem Name ist Detective. Gehst bei mir. Rosti, Patschke. Wer ist hinter der Anu? Anu Lulu Null ist da. Fox ist da. Patschke ist da. Ich habe ein Problem, meine Leertaste steigt gerade aus. Anulu ist auch da. Ja, ich schiebe ihn mal hin. Tschüss zusammen. Tschüss. Ja. Bevor es mich da wieder irgendwie reinpackt. Ich muss Oh, bauen Fox. eigentlich Munition Oh, nicht mehr. Patschke. Kannst du dort hinten auf dem Turm? Mich verstecken. Was machst du dort hinten auf dem Turm? Bin da mit dem Detective. Oh, ist er noch da? Oh. Patschke ist bei mir, hoi. Ja, so, also, ich komm da nicht raus, Erschrocken. meine Leertaste will. Ernsthaft? Jo. Und auf der anderen Seite beim Schrägen hast du es probiert. Fuck, ja, da geht's. Saso ist da. Hey. Patschke ist da. Oder fuck, sind meine Leertaste steigt aus. Ich kann nicht gumpen. Ah, da. Braucht doch niemand. Rosti ist Ja, da. der überbewertet, ja. Sind die anderen? Bin mich da ein bisschen gestört. Ja, man kennt Detective Ich bin zuerst da gewesen. Das ist mein Bunker. Nein, da bin ich zuerst gewesen. Moment Das ist schnell. mein Bunker. Ich nehme noch schnell einen Schluck zu trinken, Moment. Also gut, verschießen die erst noch. Das, Hä? Hä? Oh, ist schon Trade gewesen, hä? er kündigt Ja. sogar schon an. Ich bin noch schnell im Trade und bin so. Kann nicht reden. Das ist eigentlich Detective. Nein, mein Gott. Oh, ist das da, wo ich vorher reingepackt habe, oder ist das der gewesen? Das war da gewesen. Ah. Nein! Nein! Au! Ich hab runtergefallen. Hans, du bist eigentlich noch da? Der hat eine Rauchgranate geworfen. Schön. Oh, da ist Muni, cool. Nein, Da ist die Muni Patschke jetzt tot da, nicht sie Bunker. Warum Nein, das ist redet- nicht tot. Trau im Saso nicht. Ich trau im Saso Schön, nicht. ich trau dir auch nicht. Das ist gut. Wieso verfolgst du mich denn? Der ist gestorben, der da runtergekommen ist. Ja, wo ist wer Folg dir nicht, runtergekommen? ich habe nur geschaut, wo du bist. Der ist Nicht, dass du runtergefallen. festpackst. Ah nein, ich bin nur da. Vor dem Häusle. Also wenn mir jemand absnipert, ist entweder das Banky, der glaub auf dem Turm ist. Da ist er runtergefallen, warte schnell. Was wäre, ist wo runtergefallen? Oh, hi. Hallo. Ich dachte, du bist plötzlich weg so. Nein, ich kämpfe Ich muss immer nur doch mit der sicher gehen, Leertaste. Ich muss dir sicher gehen, dass niemand. Soulfox ist da runtergefallen zu. Aber wenn ich sterbe, ist es der Saso. Warte schnell. Der rennt da die ganze Zeit im Kreis um mich rum. Ja genau. Ja, ich muss Voll. sicher gehen, dass du nichts Fallschaden. machst. Anulu? Bist du auch noch da? Ich bin noch da, ja. Das sind alle noch da. Ausser der Anschu, der nicht redet. Ah, der Patsch geht in den Bunker verloren, der ist gar nicht mehr Du Rosti? Beobachtet er uns? Ich habe das Gefühl. da. Sind die ja weggegangen. Wir wissen. Wow! Saso ist es. Wow, wer ist der top? Anulu, Oh, Spanky. Anulu, du Saso kommst ist mir bei mir verdammt da. verdächtig vor. Hey. Was? Du kommst mir verdammt verdächtig vor, Anulu. Ja, ist gut, ich gehe ja schon. Das ist mir Du auch hast recht. mich mit dem Radar geortet, gib's zu. Ja, sicher, ich bin die ganze Zeit hier untergestanden und jetzt dachte ich, jetzt kann ich mal da rauf. Nein, es Nein. Ich hab gewusst, das Ja, ist der weg, ja. Saso. Ja klar. Das umgeschossen, was? Nein, mich probiert umzulegen. Okay. Wo ist Dann der hat er gleich Detective? das Ich hätte gerne eine Heilung. Oh. Oben wieder. Stimmt das wirklich, dass er die wollen umlegen? Ja. Ich han ja Das confirmed. ist ja ein Traitor, das ist ja confirmed. Ich han grad confirmed gehabt, Traitor tot. Sicher, Ja, der Spanky. 10 Sekunden sind es noch. Nein, diesmal habe ich nicht übersehen, dass ich vielleicht Traitor bin. Tatsächlich innocent. Gut, ich auch. Dann muss es der Anu sein, der ist vorher an mir vorbeigegangen. Oder? Oder das Banky stellt sich tot. Anu ist gesehen. Geht er der Show für seine Zuschauer. Yes, Mann! Unglaublich. All zusammen, Mann! Unglaublich. Das Säckchen hat mich nicht getäuscht, gell? Fast Yeah. 7. Es ist so dreckig. Boah! Es ist so dreckig. Der säckelt er eine Minute lang neben mir hin und her und gibt mir ein gutes Gefühl, geht den Rücken weg und dann Das ist bam, schon weg. du als Traitor. Wow, oh mein Gott, das ist meine beste Traitor-Runde aller Zeiten. Das macht er immer. Und das noch aufgenommen, ey.